Dinosaur. Autor die Seltsamkensi. Die Dinosaurier, griechisch Dinos, schrecklich, gewaltig, Saura, Echse, waren die Gruppe der Landwirbeltiere, Tetrapoda, die im Mesozoikum, Erdmittelalter, von der mittleren Trias vor rund 235 Millionen Jahren bis zur Kreide-Tertiärgrenze vor etwa 65 Millionen Jahren die festländischen Ökosysteme dominierte. In der klassischen Systematik werden die Dinosaurier als ausgestorbene Reptiliengruppe betrachtet, aus kladistischer Sicht jedoch schließen die Dinosaurier als systematische Gruppe die Vögel, die aus einer Gruppe kleiner Theropoda-Dinosaurier hervorgingen, mit ein. Somit gingen nicht alle Dinosaurier während des Massenaussterbens am Ende des Mesozoikums unter, sondern überlebten als Vögel bis heute. In anderen Wissenschaften als der Paläontologie, etwa der Vogelkunde, Ornithologie, wird weiterhin mit der zoologischen Systematik gearbeitet, nach der die Vögel eine eigenständige Klasse bilden. Das gilt ebenso für den allgemeinen Sprachgebrauch. Wenn in diesem Artikel im Folgenden von Dinosauriern die Rede ist, sind damit nicht Vogeldinosaurier gemeint. Das Wissen über die Dinosaurier erhalten Paläontologen durch die Untersuchung von Fossilien, die in Form von versteinerten Knochen, Haut- und Gewebeabdrücken sowie durch Spurenfossilien überliefert sind, also durch Fußspuren, Eier, Nester, Magensteine oder versteinerten Kot. Überreste von Dinosauriern sind auf allen Kontinenten gefunden worden, einschließlich Antarktikas, da die Dinosaurier zu einer Zeit entstanden, als alles Festland im Superkontinent Pangaea vereinigt war. In der ersten Hälfte des 20. Jahrhunderts galten Dinosaurier als wechselwarme, langsame und wenig intelligente Tiere. Zahlreiche Studien seit den 1970er Jahren haben jedoch gezeigt, dass es sich um aktive Tiere mit erhöhten Stoffwechselraten und soziale Interaktionen ermöglichenden Anpassungen handelte. Dinosaurier sind zu einem Teil der weltweiten Populärkultur geworden und spielen in einigen der erfolgreichsten Bücher und Filme eine Rolle, unter anderem in Jurassic Park. Neue Entdeckungen erscheinen regelmäßig in den Medien. Der englische Anatom Richard Owen stellte das Taxon Dinosauria im April 1842 auf. Nach der heutigen kladistischen Auffassung schließen die Dinosaurier alle Nachfahren des gemeinsamen Vorfahrens von Triceratops und der Vögel ein. Eckige Klammer auf 1 eckige Klammer zu alternativ wurde vorgeschlagen, die Dinosaurier als alle Nachfahren des gemeinsamen Vorfahrens von Megalosaurus und Iguanodon zu definieren, da dies zwei der drei Gattungen sind, die Owen bei seiner Erstbeschreibung der Dinosaurier nannte. Eckige Klammer auf 2 eckige Klammer zu beide Definitionen fassen dieselben Taxa zur Gruppe der Dinosaurier zusammen, die Theropoden, zweibeinige Karnivoren, Sauropodomorphen, mehrheitlich große Pflanzenfresser mit langen Hälsen und Schwänzen, Ankylosaurier, vierbeinige Pflanzenfresser mit massiven Hautpanzern, Stegosaurier, vierbeinige, knochenplattentragende Pflanzenfresser, Ceratopsia, vierbeinige Pflanzenfresser mit Hörnern und Nackenschilden, und Ornithopoden, zwei- oder vierbeinige Pflanzenfresser. Dreieckige Klammer zu. Die Dinosaurier waren durch eine immense Formenvielfalt gekennzeichnet. Einige waren Herbivoren, Pflanzenfresser, andere Karnivoren, Fleischfresser. Einige waren Quadruped, vierbeinig, andere Biped, zweibeinig, und wieder andere, wie zum Beispiel Iguanodon, konnten sich sowohl biped als auch quadruped fortbewegen. Viele hatten eine Panzerung, Hörner, Knochenplatten, Schilde oder Rückensegel. Obwohl sie für eine gigantische Größe bekannt sind, variierte ihre Größe beträchtlich. So waren viele Dinosaurier nur so groß wie ein Mensch oder kleiner. Es sind keine Dinosaurier bekannt, die in aquatische Lebensräume oder in die Luft vorgedrungen sind, obwohl einige gefiederte Dinosaurier möglicherweise fliegen konnten. Bis 2006 wurden 527 Dinosauriergattungen von einer geschätzten Gesamtzahl von etwa 1850 Gattungen wissenschaftlich beschrieben.
eckige Klammer auf viereckige Klammer zu. Eine Studie von 1995 schätzt die Gesamtanzahl auf 3400, wovon jedoch viele nicht als Fossilien überliefert seien. Eckige Klammer auf fünfeckige Klammer zu. Im Mittel kommen derzeit pro Monat 2 neue Gattungen eckige Klammer auf sechseckige Klammer zu und pro Jahr mindestens 30 neue Arten hinzu. Eckige Klammer auf siebeneckige Klammer zu. Gruppenspezifische Merkmale. Gegenüber ihren nächsten Verwandten innerhalb der Archosaurier, Lagosuchus, Scleromoglus und den Flugsaurien, zeichnen sich die Vertreter aller Dinosauriergruppen durch eine Anzahl gemeinsamer abgeleiteter Merkmale, Synapomorphien, aus. Eckige Klammer auf achteckige Klammer zu. Schädelmerkmale: das Postfrontale fehlt. Im Gaumen überlappt das Ektopterygoid das Flügelbein, Pterygoid. Der Kopf des Quadratums ist in seitlicher Ansicht exponiert. Verkleinerung der Posttemporalöffnung, Fenestra posttemporalis, einer Hinterhauptsöffnung. Merkmale des postkranialen Skeletts: das Skelett ohne den Schädel, Kranium, die Schultergelenkpfanne ist rückwärtig orientiert. Die Hand ist asymmetrisch mit verkürzten äußeren Fingern, 4 und V, bei höheren Theropoden fehlen diese völlig. Das Schienbein zeigt am vorderen oberen Ende eine kammartige Erhebung, Knemialkamm. Der Astragalus, ein Fußwurzelknochen, weist einen aufwärts abgehenden Fortsatz auf. Der mittlere Mittelfußknochen, an dem C3 ansetzt, ist S-förmig gebogen. Während urtümliche Dinosaurier alle diese Merkmale aufweisen, kann der Knochenbau späterer Formen stark abweichen, so dass manche der aufgeführten Charakteristika nicht mehr vorhanden oder nachzuvollziehen sind. Beckenanatomien und Gangarten verschiedener Gruppen landlebender Wirbeltiere. Darüber hinaus gibt es verschiedene weitere Merkmale, die viele Dinosaurier gemeinsam haben, aber nicht als gemeinsam abgeleitete Merkmale bezeichnet werden, da sie sich gleichfalls bei einigen Nicht-Dinosaurien finden oder nicht bei allen frühen Dinosaurien auftreten. Dies sind unter anderem das verlängerte Schulterblatt, Scapula, 3 oder mehr Kreuzbeinwirbel im Bereich des Beckengürtels. 3 Kreuzbeinwirbel wurden bei einigen anderen Archosaurien gefunden, jedoch nur 2 bei Herrerasaurus, eckige Klammer auf 9eckige Klammer zu oder eine offene, perforierte, Hüftgelenkpfanne, geschlossen bei Saturnalia. 10eckige Klammer zu. Bei den Dinosauriern standen die Beine senkrecht unter dem Körper, ähnlich wie bei den meisten Säugetieren, aber anders als bei den meisten anderen Reptilien, deren Beine gespreizt nach außen hin abstehen, Spreizgang. Durch ihre aufrechte Haltung konnten Dinosaurier beim Bewegen leichter atmen, was wahrscheinlich Ausdauer und Aktivitätslevel erlaubte, welche die anderer Reptilien mit gespreizten Beinen übertrafen. Eckige Klammer auf 11eckige Klammer zu. Außerdem hat die gerade Stellung der Beine eventuell die Evolution des Gigantismus unterstützt, da so die Beine entlastet wurden. Eckige Klammer auf 12eckige Klammer zu. Fossilbelege. Triceratops-Skelett im New Yorker American Museum of Natural History. Das Wissen über die Dinosaurier erhalten Paläontologen durch die Untersuchung von Fossilien, wobei Knochenfunde eine herausragende Rolle spielen. Durch sie werden wichtige Daten über Verwandtschaftsbeziehungen, Anatomie und Körperbau, Biomechanik und vieles mehr gewonnen. Weitere Hinweise, besonders über das Verhalten der Dinosaurier, liefern die Spurenfossilien, etwa Zahnabdrücke an Knochen von Beutetieren, Hautabdrücke, Schwanzabdrücke, und vor allem fossile Fußspuren, die mit Abstand häufigsten Spurenfossilien. Spurenfossilien ermöglichen es, Dinosaurier aus einer anderen Perspektive zu studieren, da das Tier lebte, als die Spuren hinterlassen wurden, wobei Knochen immer von toten Tieren stammen. Weitere Informationen werden aus fossilen Eiern und Nestern, aus Koprolithen, versteinerten Kot, und Gastrolithen, Magensteine, die zur Zerkleinerung der Nahrung von einigen Dinosauriern verschluckt wurden, gewonnen.